Hallo, wie das letzte Mal versprochen, heute zeigen wir euch den Kettenwechsel. Damit euch die Kette nachher nicht um die Ohren fliegt und damit es ein bisschen einfacher geht, öffnet bitte hier den Shadow Plus Mechanismus. Achtet darauf, dass die Kette auf kleinem Ritzel und keinem kleinen Kettenblatt liegt und dass ihr die Kette an einem originalen Niedpin öffnet. Öffnen ganz einfach mit einem Kettennieder, einsetzen, immer darauf achten, den Daumen auf die Kette drauflegen und runterdrücken und den Nied entsprechend rausdrücken. Haltet die Kette auch bitte bis zum Schluss fest. Wie gesagt, nicht, dass euch das Ganze um die Ohren fliegt. Die Kette raus, lasst es los. So, nachdem wir die alte Kette runter haben, orientiert ihr euch wegen der Kettenlänge am besten an der alten Kette. Oder, wenn ihr euch nicht ganz sicher seid, könnt ihr auch hergehen, legt ein kleines Kettenblatt, ein kleines Ritzel durch das Schaltwerk durch, führt die Kette zusammen, sodass der Käfig minimal gespannt ist. Bezüglich der Montage bitte darauf achten, bei 10- und 11-fach Shimano-Komponenten haben wir eine laufrichtungsgebundene Kette. Die Beschriftung muss außen sein. Die Kette wird unter der Leitrolle durchgeführt, geht über den Verbindungs- oder Quersteg am Käfig und außerhalb der Spannrolle herum und beachtet dann noch weiter, dass die Innenlasche immer die Außenlasche zieht. Um die Montage noch ein bisschen zu vereinfachen, nehmen wir am besten die Kette vorne vom Kettenblatt runter und ihr könnt sehen, wie einfach die zusammengesteckt werden kann. Den Niedpin eingesetzt und wieder mit unserem Niedwerkzeug vernietet wird. Dabei bitte darauf achten, die Kette immer runterdrücken, weil es sonst zu Verwindungen und Schädigungen kommen kann. Beim Vernieten darauf achten, der Kettennied muss zweimal spür- und auch hörbar einrasten. Nicht weiter. Nimmt das Tool ab und kann jetzt hier mit der Rückseite den Pin auch abbrechen. Anschließend prüfen wir die Kette auf Freigängigkeit, legen die Kette wieder auf das Kettenblatt und ich wünsche euch viel Spaß beim Weiterfahren. Ciao!